Du fragst einen Mann, warum er einen Schwanz hat. Das ist irgendwie. Da. Ja, ist Die viel zu Biologie- nah, viel zu nah. Das Zeug muss weiter weg von der Basis. Da. Also ich nehme einfach mal alles Gras mit, was ich unterwegs finde. Hä? Das ist sicher auch nicht schlecht, gell? Also machst du es als Setzling, dann tue ich dir die noch an da. So, zack, zack. Und Bäume muss schon läuft weg. Wegmachen. Wo sind denn der? Ah, da ist die Scheiße. Okay. So. Lernt da noch ein bisschen Scheiße raus, liebe Leute. Sehr gut. Wer auch immer das Monsterfleisch aufgehängt hat, soll den Teufel holen. Wieso? Ich nicht. Wieso? Was ist nicht gut am Monsterfleisch? Ja. Du isst es dann. Ja. Ich habe einfach nicht gesehen, dass ich das dort aufhänge. Ja, und man muss es einmal probieren. Ich verstehe dich schon. Ja, danke. Ich glaube, die Hunde kommen. Ich sage dir zu etwas, ich habe noch kein Speer. Ich habe nur meine Axt. Ja, sie kommen. Zu wem? Zu allen. Jeder kommt zwei, drei Hunde ab. Was muss ich drücken? F, gell? Ja. Oder lang. Mit Ja. Nein, eh lang drücken. Lang E, ah ja genau. Aber F, gell? Mit der Axt, oder? Da geht schon. Axt geht auch, macht ein bisschen weniger Schaden, aber zur Not. Ja, warte schon, ein Speer kann ich aber erst machen, wenn ich ein Seil habe. Und ein Seil kann ich nur, wenn ich an dem. Ah nein, jetzt kann ich eins machen. Da kann Du ich ja musst jetzt auch ein Speer machen. Jeden Gegenstand musst du zum ersten Mal dort herstellen. Und wenn du es gelernt hast, dann kannst du es nachher überall auf der Map herstellen. Ja, ist gut. Ich finde das mit dem Grip im Fall voll suboptimal. Ich kann sie gleich nicht schön pflanzen, es tut mir leid. Ja, ist egal. Nein! Also ist geil. Also zu mir ist bis jetzt noch kein Hund Ach, der gekommen. Hund. Ah, mal, jetzt kommt er. Komm, hilf doch, du blöder Geist! Was Ja, der machst ist du? ein denn? bisschen sehr Scheisse! passiv. Hast du ihn auf passiv gestellt? Kann ich das? Nein. Komm, Da, komm. Jetzt komm. Dann, wieso hilft der Geist nicht? Ah, jetzt. Ja. Komm, nein, schön. Was machen wir mit dem Monsterfleisch? Er legt das in den Chester rein. Ja, ist schon erledigt im Boden. In Chester. Ah, sehr gut. Die Viecher, die, ich weiss wieder nicht, wie die heißen, die Bisons da halt, die machen ja die Hunde fertig. Du musst ja nur nebendran stehen. Oder musst nur zwischen die reinstehen und dann greift er sie an und das ist ja super. Das ist ja mega cool. Tannzapfen tue ich ja pflanzen, oder? Ja, die Wäldli. Aber einfach, mach die im Norden irgendwo ein bisschen Ja, genug mach weit ich. weg. Ist okay. Wieso so weit weg wegen dem Brunnen? Ja, und schau immer, weißt du, mach irgendwie so verschiedene Wäldli. So irgendwie zwei, drei, vier. Und immer so einen gewissen Abstand zwischen ihnen. Weil, damit nicht alles gerade gleichzeitig abfackelt, genau. Man will eigentlich das gar nicht abfucken, oder? Ja, aber das kannst du halt nicht verhindern. Im Sommer sind die Hunde, die kommen, die brennen. Und du musst immer mit einem gewissen Opfer, also so gewisse Abstände zum Brandsicherheit reinbringen, ist sehr empfehlenswert. Sonst hast du eine schöne Basis und dann ein dummes Ungeschick und es ist alles weg. Wie viel Scheiße willst denn du, lieber Juti? Viel. Wie viel ist viel? Ist 10 viel? Nein. Also 20 in dem Fall. Etwa 50. So, dass du noch schlafen. Ja, mehr. 50. Nein, mach 100. 100. Jetzt habe ich nur noch Grasbüsche und nicht Darf ich Aber aber auch noch irgendetwas anderes? Da ist noch eine Maus auf dem komischen Bison oben. Das ist etwas Neues, ja, habe ich letztes Jahr gesehen. Lustig. Das sieht noch lustig aus. Kann man die Maus killen? Schau, kommst du noch ins unser Dörfli zurück und dann kannst du nämlich noch den Rasierer mitnehmen, weil ich glaube, in der nächsten Nacht Ah, was? Ist Vollmond, dann kannst du Bisons scheren. Kann ich die rasieren? Aber weißt, ich bin jetzt da wirklich gerade noch schnell am Scheiße zusammensammeln, weil auf 50 komme ich nicht. Ja, das kannst du den ganzen nächsten Tag auch noch machen und dann kannst du in der übernächsten Nacht kannst du die scheren. Also das heisst, ich soll jetzt noch eine Nacht hier unten verbringen. Zwei Bei all Nächte. diesen Bisons. Noch zwei Nächte? Ja, Und die ganze Zeit nur Scheiße sammeln. Ja, aber du musst warten, Wer bis ist Vollmond ist, weil dann kannst du in der Nacht brauchst du kein Feuer und kannst rumlaufen. Beerensträuche hast du gesetzt, gell? Du hast angefangen und ich habe dann noch nebenzu angepflanzt. Und siehst du, du kannst eine super Reihe machen, was kann, ohne deinen Mod. Ich habe den Mod, aber es funktioniert nicht so richtig für mich. Also ich sehe es nicht so richtig. Ah, komm, hass doch. Ich sollte vielleicht schauen, dass ich zu einem Feuer komme. Hä? Oh ja. Oh. Judy, brennt das Feuer? Ja. Ich habe ja gar nichts zu essen. Mist. Beziehungsweise, ich habe es schon gegessen. Ha, ha, ha. Was ist das? Ah, Sämli kann ich essen. Das ist auch nicht gut. Das ist auch nicht schlecht. Ein paar Sämli habe ich gesammelt, die ich gerade kann essen kann. Sehr schön. Ja, mich hat noch 35 Tannenzäpfe zum Legen, aber die müssen wir nicht unbedingt jetzt machen, finde ich. Finde ich auch. Oder? Ja, Gell, mach. wenn wir das, Nein, lasst das mir, das mache ich dann nachher, während ihr geht runter fighten. Sind das da eine Sammlung geschnittenes Gras? Haben wir schon irgendwo Grasbüschel aufgesammelt? Aufgesammelt. Her, Ja, ich bin gerade dran gewesen, bevor es Nacht geworden ist. Aha. Dann gebe ich dir da, schau, da hat's noch Grasbüschel und da hat's noch eins. Ich habe das, glaub ich, direkt. Ja. Dann kann ich die, glaub ich, grad pflanzen. Ja, machst du das Ding, mach ich noch die Grasfarm fertig. Gras haben wir genug, Mach wir müssen halt, wirklich nicht noch mehr machen. Jetzt brauchen wir dann einfach jede Menge Scheiße, aber da ist ja der Game-Rocker dran. Ja, ich bin dran, ich bin dran. Kommst du aber noch im laufenden Tag bei uns den Rasierer holen? Damit du ihn dann in der Nacht hast. Und du kannst auch grad mal die Scheiße abliefern. Das ist doch mein Plan. Mit der Ja, Scheiße es musst du das Gras düngen, sonst wächst es nicht, oder was? Genau. Und Beerenbüsche. Also ich bring dir einfach nicht Ah, fünf. Beere wächst so nicht, wenn du. Ja, und die musst du immer wieder nachdüngen, die gehen mit der Zeit verwelken sie dann wieder. Wieso? Also ich kann dir einfach nicht 50 Scheiße bringen. Bringst jetzt Das mal geht die leider. Scheiße, die du hast, holst du Rasieren und gehst wieder runter Scheiße sammeln. Ich würde gerne so einen Ratten nehmen, wo da bei diesen Viechern rumliegt. Scheiße lang Ah. voll und ganz. Möchtet ihr mir aber dafür etwas zu essen parat? Weil ich habe Hunger. Hey, wenn ihr mich fragt, so viele Viecher da und nicht einer von euch hat geschissen. Echt jetzt? Das glaube ich ja gar nicht. Ja, musst du ein bisschen aufpassen, also jeder Beiflo kann eigentlich eine Scheiße produzieren. Und je nachdem, wo das dann halt auf der Karte ist, wo er mal rumgelatscht ist, liegt dann die Scheiße dort und in der Zwischenzeit macht er keine neue, Und wie lange macht er denn keine mehr? bis du sie eingesammelt hast. Aber ich habe jetzt eigentlich alles eingesammelt von all diesen Viechern, die jetzt da oben gewesen sind. Dann geht's einen Moment, jetzt kommt doch mal das Zeug abliefern. Warte, da hat's noch. Ich schaue da noch schnell. Da hat's noch. Und ich schaue mal, ob du wirklich überall Fallen gestellt hast. Ne? Natürlich habe ich überall Fallen gestellt. Das ist außer Frage. Jetzt muss ich schnell wieder überlegen. Dort, ja. Gut. Ah! Nimm da den Hase auch gerade mit. Von dieser Falle da unten, die ich auch noch gestellt habe. Oder ist die echt von dir? Nein, die ist, glaube Die ich, habe von ich dir. ganz am Anfang gemacht. Ui, gibt noch recht Minus, hä? Willst du am Minus machen? Sag nicht so etwas. Wieso Okay. machst du? Was sollst du nachher Richtung Osten? Ja, aber das schaffen wir heute nicht mehr. Wir müssen zuerst mal ein bisschen Futter machen. So, wo wir Also was wir sicher noch brauchen, ist mehr Setzling. Und mehr Beere. Mehr was? Ja. Oder dass ich kann Licht machen, wenn es nötig ist. Kann ich. Also zum Beispiel oben links oder oben vom Portal, dort könntest du noch Zeug abgrasen. Da ist sicher wieder alles nachgewachsen. Und das ist schön in der Nähe, dann schaffst du es wieder retour. Also ich Oh, leg das dir ist jetzt klar. einfach die Scheiße mal da hin. Ich Hä? kann unterwegs leben. Ja, und nimm bitte den Rassier und geh jetzt wieder zu der Bifrost runter. Wo ist der Rassier? Ah, da. Jetzt habe ich ihn gesehen. Ja, ich will etwas zu essen. Aber Musst du erst noch wir selber haben etwas nichts zu essen gemacht. Hä? Ja, ich bin dran, Ich jetzt hab am noch Hasen eigentlich einsammeln. gesagt- Ich bin doch dran! Ich Ich habe habe eigentlich. Was schau ich, Weißt schau du, wenn im ich Ding jetzt rein, runtergehe, dort hat's doch verrecke ich vor Essen Hunger. drin. Danke. Ich Du hast doch muss dort jetzt im nicht Ding an. Essen drin. Ich bin im Norden am Hasen einsammeln, es geht halt einen Moment. Was gehst du Richtung Süden? Game Rock, kommst du am Weg entlang? Ich gehe jetzt zuerst wieder Richtung Süden dann, ja. Wow, Basilisken haben ein Siech voll von diesen Dinger. Achtung! Was ist das? Hey, so Fledermauszeug. Helfen, helfen, helfen. Kann nicht. Hat Keine Zeit. irgendjemand das Untergrundtor aufgepickelt? 4, 5. Da musst du. Liebe! Oh ja, irgendjemand hat Kann das nicht das Tor aufgepickelt, das ist blöd, weil da kommen jetzt immer Viecher raus. Und das ist gerade in der Nähe von unserer Basis. Ich könnte sogar unser Todesurteil sein. Also, Also ich kill die jetzt gut und der Ding hat mir noch geholfen. Sammle Guano. Guano Apes kenne ich nur. Was habe ich jetzt da? Ein Basiliskenflügel. Was wollte ich mit dem? Kannst du den essen? Den tue ich ihn jetzt auch. Ja, kannst du essen, aber kannst sicher zuerst braten. Ich habe ihn jetzt einfach mal gelagert, weil ich muss aber. Es ist im... Ja. Ja, nein, das längt nicht. Es ist aber auch noch keine Vollmondnacht, ich glaube, das ist noch eine Zeit. Ups. So. Ich tue mal ein bisschen Holz schlagen. Wobei, eigentlich bräuchte ich vor allem. Ah, wie ist das? Ah, da hat sie noch Hosen. Oh, es wird ja bald wieder dunkel. Mist, wieso sagt niemand etwas? Der hat da jetzt noch zu essen, Freund. Da hat es noch im Kochtopf jetzt noch zu essen. Ja, komm mal, komm mal. Und im Chester hat es auch noch einen. Ist zuerst mal dem Chester, weil der ist bald hinüber. Okay. Wo ist der Chester da unten? Aber vorher hat es da noch nichts gehabt. Ah, mal. Gut. So. Alright. Was habe ich jetzt da noch? Tanzapfen können ihr haben. Ah, ich bringe ja noch einen Has. Ich kill den gerade noch schnell, hä? Gras habe ich en masse. Also Gras oder Setzling? Gras. Zweige brauchen ihr sicher auch noch. Ich gehe sonst richtig spinnen, wenn wir nichts anderes machen. Nein, wir machen jetzt zuerst gerade die Clockworks. Also ich würde dich ja gerne begleiten, aber mit meinen 24 Gesundheit traue ich mir das nicht zu. Du hast immer noch deine scheisse Mission. Ich bin auf scheisse Mission. Und nachher muss ich in der Nacht jetzt dann was machen? Ich hoffe, Die es wird Dinger Vollmondnacht, rasieren. Ja. Unterwegs noch gerade ein bisschen Feuerstein. Hast du Feuerstein? Wo rennst du jetzt hin? Ah, ich hoffe, falsche Richtung, denke ich. Woher? Kann man so sagen, ja. Mach los. Ich weiß nicht, wo ich her muss. Ja. Richtung Süden, One Richtung second. Norden. Soll ich es euch sagen? Weil Ja. ich wüsste, was wäre. Ja, ich weiß so. Easy. Südosten. Okay, also. Parat. Also Gras brauchen wir dann, gell? Ich nehme den Rasierer schon mal in die Hände. Hä? Mal Gras brauchen wir schon, einfach kein Büschel. Ja. Aber Setzling Ja, ich bin dran. Hey, ich kann gar nicht rasieren. Ferien jetzt Ah. gefunden. In der Nacht, nicht jetzt. Ja, aber ich weiß gar nicht, wie ich das mache. Du nimmst nicht die Hand und drückst damit auf den Bifalo. Rechtsklick, glaube ich. Aber musst du so in die Hand nehmen, also wirklich Ding Ah, nehmen. ja, am okay, Mauszeiger, ja. So geht's dann. Alright. Gut. Eigentlich Also wieso- gehen wir zu der Bin ich Clockworks. falsch, da muss auch oben durch. Hast du einen Hammer? Nein. Aber ich könnte einen machen wahrscheinlich. Ja, Ah, du nein, hast Stein. vorher müssen machen. Weil da die Schweineköpfe weghaben, ist sehr nützlich. Ja gut, das ist ja mega nah. Ich habe mit dem Charakter bis jetzt null Probleme mit Insanity. Gut, ich kann mir so ein Ding ranzusammeln. Ah, da bin ich noch nie gewesen. Ah, da kann ich noch eine Falle setzen. Aber ein bisschen Feuerstein wäre noch gut, wenn wir den gerade würden sehen. Oh, du hast dabei? Feuerstein? Ja, ich kann nur noch genau. Weißt du, dass ich gerade die Werkzeuge noch bauen. Es hat sonst hinten dran hat's auch jenste. Ah, Ah, da da unten sind. Also jetzt müssen wir schnell ein bisschen aufpassen. Da. Ja, es hat jenste, ja, mega cool. Die sind auch, die sind voll sozial. Du kannst auch einfach so einen Felsbrocken auseinanderpicken. Dann hast du auch, ich pull Oh, mal. jetzt würde ich Kannst du machen dahinter? Er kommt schon, okay. Schau mal, dass der Geist schnappt. Ah, wir machen nicht so schade. Oh, Okay, bei denen musst du aufpassen, die rennen auf dem Weg und dann von hinten drauf. Die walzen auf alles nieder. Nimmst du das? Ja, okay. Killen wir den, oder? Ja, natürlich. Oder nicht? Oh, mein Geist ist da. Ja. Wo ist mein Blüm? Blum ist hinter dem Felsen. Aha, das kommt erst wieder. Jetzt muss sie wieder gedeihen. Und da jetzt einmal Feuerstein, wenn das Zeug wegpickst. Ja. Ups. Ich habe noch voll gut Leben im Fall. Ja, ich auch. Wir können noch mehr von denen machen. Das ist schön. Also immer schön einen nach dem anderen zuerst ein bisschen wegpullen. Warte, ich warte. Aua. Okay, die Nacht ist Vollmond, zeigt meine Anzeige. Meine auch. Jetzt, da hat es noch einen. Das ist, glaube ich, der letzte, oder? Nein, oben hat es noch einen. Also aufpassen. Oh, ich muss ein bisschen wegen dem Leben schauen. Ich habe 121. Wow. Hast aber gut auf dich Das geschaut, du. geht immer auf mich. Nein, jetzt hat er mehr geschlagen, 113. Okay, schaffen wir den oben noch? Das sollten wir noch schaffen. Warte mal schnell. Essen. Ich habe noch genau etwas zu essen. Also komm, den schaffen wir noch. Ziehst du aggro? Ja. 105. Oh, ich würde euch so gern zuschauen. Aber wir können das alles nachschauen auf YouTube. Beim Juti, oder? Sehr schön. Neun. Neun von diesen Dingen haben wir. Das ist mega cool. Also, respawnen die wieder? Nein, leider nicht. Das ist eine sehr endliche Ressource. Es gibt auch bei der Unterwelt gibt's mega viel von denen. Ja, dann können wir jetzt da eigentlich noch die Steine und das Gold wegpicken, wenn wir schon gerade unterwegs sind. Ja, ich bin da dran. Dann haben wir noch genug Stein und Feuerstein. So, wo Ja, von sind dem her wir? wäre es echt schlauer, wenn du da dabei wärst. Ich? Ja. Warum? Ja, wegen dem Stream. Ja, klar. Aber ist jetzt halt Es nicht läuft so. endlich mal etwas spannend. Ja, ich habe jetzt auch wieder ein paar Spinnen gejagt. Ah, doch. Ich kann noch nicht dürfen Spinnen jagen bis jetzt. Aber ich mach's dann auch. Das kannst du aber eigentlich als nächstes machen, ja. Also jetzt mache ich da gerade, dass bis das Ding fertig ist, mache ich... Nein, jetzt ist es. Also jetzt sicher nicht mehr am heutigen Tag. Ich muss Ich denke, da. dass wir noch bis zurück auf dem Weg schon. So machen. So. Oh, habe ich Holz dabei? Oh ja. Du brauchst kein Holz, du musst kein Feuer haben. Du musst das die beste Nacht, Vollmondnacht. Nicht nur zum Streamen, sondern auch zum Bifrost scheren. Und dann tust du einfach einen nach dem anderen scheren und noch nichts einsammeln. Du kannst die halbe Karte durchscheren und dann hast du am anderen Tag und gehst du einsammeln, haben wir mega viel Wolle. Alles klar? Ja, ich probiere es Was ist da einfach unten? mal. Wieso hat's da unten? Ah, wieder Fledermäuse. Wer hat denn das da unten aufgepickelt? Ich nicht. Ja, das Kara. Ja, also wenn möglich, ich sage jetzt nicht, ich sei es nicht gewesen. Da wird's Ja, die sind mega easy zum Töten. Ah, ich bin im gar keinem Scheiße, Zustand. ich habe mich verwandelt in ein Huhn. Oh Scheiße, stimmt, in der Vollmondnacht. Du kannst gar nicht scheren, das heisst, jetzt haben wir es voll vergeben. Skara, kannst du runtergehen? Kannst du den Rassieren rausgeben? Ja, aber was kann ich jetzt machen? Kannst du den Rassierer droppen? Warte, ich mache einen neuen Rasierer. Neu Rassierer runterrennen und Beiflo scheren. Go, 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 Ja, go. wenn es nicht genau Ja, habe, ich das habe längt muss. nie, vergiss es. Es hat, nochmal, das sind nicht weit. Das Ich brauche kein Feuer, oder? Ich Nein, brauche nein, kein nein, du Feuer. brauchst nichts, das ist Vollmond. Aber was kann ich jetzt als Huhn? Nichts. Nur rumfliegen. Ich kann Vielleicht, wirklich nichts machen. du könntest in den Kochtopf hier fliegen, ja? Kann ich euch wecken? Scheiße, ich habe nicht mehr zu essen. Ja, bei mir hat's nicht da. Links, da, da, Skara, da. Links, links. Da, ist da, da. zu mir noch, Ja, mir die Nacht noch. ist vorbei, vergeben. Mir noch. Da wär's gewesen. Ja, ich habe nächste Nacht ja noch. Ja, du musst halt einfach mit Feuer machen dann. Ja, also ich kann nichts machen jetzt. Da liegt noch Zeug rum von dir. Ja, das ist alles meine. Das ist Soll alles ich das mein Zeug, mitnehmen? das ich gesammelt habe. Nein, da sind nur noch ein Kranz von dir und eine Rüstung und ein Speer. Ja, das ist alles meine. Ah, ich kann wenigstens übers Wasser. Was musst denn du jetzt machen?